Heute im Test Reaper von Brückhof. So sieht die Verpackung aus, sehr schön. So sehen die Böllers aus, hier mit dem Reaper drauf. Das Spanish Cracker Design. Und von der Verpackung her finde ich das sehr schön. Mal schauen, wie der Knall ist. Ich weiß, was ich finde. Naja, Knall war nicht so gut. Schauen wir wieder nächstes. Naja, für die Größe okay, aber nicht berauschend. Okay, der ist leider nicht drauf gewesen. Ja, sehr leise. Oh, der war ordentlich. Sehr windschnell. Und der letzte. Ja, der war schon wieder in Ordnung. Vielen Dank fürs Zuschauen.